Du hast ein Gedicht geschrieben, vielleicht magst du erst mal ein Wort erzählen? Auf diesen Moment habe ich seit 2008 hingearbeitet. Endlich hier in eurer Mitte, mehr als sechsmal hunderttausend Schritte, habe ich gezogen meine Hütte. Weit so weit bin ich gegangen, im schönen Waldeck angefangen. Und glaubt mir, ist keine Lüge, da steht noch immer meine Wiege, ist auch die Wiege meiner Kinder, ich bin ein Bauer, züchte Rinder. Angela Merkel, schlau und stark, Facherstochter Uckermark, gebrauche endlich den Verstand, gesunde Bauern, braucht das Land!